Okay, wir gehen mal in die Checkliste durch, ja. Hast du den Beutel mit dem Mehl dabei? Ja, hab ich. Dann muss ich nicht verschütten, ne? Den Klappstuhl. Ja, okay. Und die Hose mit dem Loch drinne. Die setzen wir aber in Szene, du. Ui, ui. Sag mal, wer soll ich denn bitte ernst nehmen, Jung? Du läufst so unironisch mit der Skimaske rum, du Kasper. Wer macht dir auf Straße? Genau, du bist nicht Tank aus Raum, sondern Kaugummi-Clown. Achtung, die Bierchen-Polizei. Einmal bitte ihren Bierchen-Führerschein. Sag mal, bist du doof? Ich hab mich beläppert. Wir saufen hier alles, Digga, Hauptsache es scheppert. Digga, du wärst wohl gern lässig. Du kleine Dryer, das fetzt nicht. Stimm mir doch nochmal an Adler. Das ist dein Style, Digga, heftig. Gönny ist nicht viel genug, nicht true enough. Ja, zickst du rum, denn du bist MC-Klappstuhl mit Graffiti in den Hintergrund. Ein böser Bube, der Sturmhaube trägt. Apropos neuer Style, mag er nur ne Idee. Denn es ist Björn, der sehr, sehr kühle gegen Bankräuber John, den Herr der Stühle. Du kriegst einfach Fresse, aber keine lange Rede. Von dem schicken Atzen mit der imposanten Miene. Ich bin weggezogen, vielleicht machst du das mal nach, ne? Mag er du uns da, wo nur Güter zu gefahren. Ha, ja, geniale Betonung. Doch jetzt startet die brachiale Versohlung. Nach 10 Minuten ist die Paneele schon halb leer geräumt, als wär sie deine Wohnung. Wow. Bist du doof, Alter, lass mal. Mutter wollte heute nur noch Brotbacken, Macke. Und falls du noch paar Gesprächsthemen suchst, ich baller dich weg und das Wetter ist gut. Du bist ein Herr, der nicht versteht, dass Karo ihm halt nicht so steht. Der sauer wird, wenn ich versehentlich auf seine weißen Sneaker dreh. Aber ich bin das Mittelstandskid. Ich glaube, du kriegst was nicht mit. Ich komm aus dem Norden, hab Homies im Norden, die drüber schreiben, wie es hier ist. Doch authentisch bin ich wohl nicht. Du hast keine Peile, doch red's, wie es ist. Und merk es bei Björni wohl dem, was du Vogel hier rumspekulierst, nicht entspricht. Oh, das schon frech.